Heute gibt es den 9. Teil von Don Camillo. Liebe Kinder, liebe Jugendliche, liebe Tittmanninger, Kaya, Kirchheimer, Astner, liebe Schwestern und Brüder von nah und fern, ich wünsche euch viel Vergnügen beim Don Camillo. Zunächst mit mir, dann aber auch für all die anderen.
Du denkst wie so viele nur in der kleinen Welt, in der du lebst, die du kennst. Doch die Welt ist größer. Die Jugend der Welt hat es schon ein wenig verstanden, wenn sie sich einsetzen für diese eine Welt, auch wenn sie mich dabei vergessen oder nie kennengelernt haben. Aber ich denke weltweit und an ihre Zukunft. Daran solltest du auch denken. Was soll ich sagen? Nichts. Lerne von mir. Lerne weltweit und zukunftsträchtig zu beten und dann zu handeln. Der Glaube versetzt Berge. Herr, ich soll nichts sagen und doch beten? Camillo, du weißt, wie ich es meine. Herr, ich bin im Moment so voll mit Essen, dass ich all deine Worte nicht ganz verstehe, verzeih mir. Ich muss mich hinlegen. Dann komme ich wieder und wir sprechen weiter. Oh, Camillo, du bist unverbesserlich. Herr, du hast mich berufen mit all meinen Fehlern und Schwächen. Ja, aber nicht, dass du in deinen Fehlern und Schwächen stecken bleibst, sondern sie überwindest. Geh jetzt und komm danach wieder. Vergiss das nicht. Herr, du kennst mich doch. Ja, vielleicht war da auch etwas für euch dabei zum Nachdenken, was das Gebet betrifft. Und so wollen wir zum Herrn beten. Herr, auf dich vertrauen wir. In deine Hände legen wir unser Leben. Lass leuchten über uns dein Angesicht. Hilf uns in deiner Güte. In deine Hände legen wir unser Leben. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Herr, auf dich vertrauen wir, in deine Hände legen wir unser Leben. Und so segne euch alle an diesem Abend, in dieser Nacht, der gute und treue Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Und dann singen wir wieder. Lobe den Herrn, alle, die ihn ehren. Lasst uns mit Freuden seinen Namen singen und Preis und Dank zu seinem Altar. Gesegneten Abend, eine gesegnete Nacht. Bis morgen dann, für dich Gott.